Aber davor geh ich erst mal zu Marlo. Mal schauen, hab ich Fläschchen erwischt? Zwei Stück hab ich. Machen wir zwei Heiltränke. Das heißt, ich hab 22 Heiltränke. Wie viel Geld hab ich? 584. Zeig mir deine Ware. So, pass auf, Marlo. Der hat eh schon was Scheiß von mir, schön. Alles von mir. Rostiger Zweihänder, weg damit. Bastardschwert ist abgenutzt. Es bringt mir im Grunde nix. Es ist nicht mehr wert als meins. Aber schön, was es Kohle bringt. Geil. Assassinenschwert brauch ich doch auch nicht. Es bringt auf jeden Fall Kohle. Assassinenbogen. Weg damit. Jagdbogen weg. Und die ganzen Orkwaffen. Bolzen brauch ich nicht. Den ganzen Scheiß außer. Und es ergibt 17.144 Goldstücke. Sehr geil. Besen, brauch keinen Besen. Erzrohling, den behalte ma. Hammer brauch ich nicht. Eine Hake brauch ich nicht. Kelle nicht. Säge. Einen Schmiedehammer kann ich vielleicht irgendwann mal brauchen. Ach so, der hat gar nicht so viel Geld. Scheiße. Die arme Sau. Jetzt hab ich ihm das ganze Geld abgenommen. So weit ist schon gekommen. Aber gut Kasse gemacht, gell? Muss man sagen. Pass auf, Xavier. Kap Dun ist befreit. Das ist sehr gut, mein Freund. Dann gilt unsere Aufmerksamkeit ab sofort dem Wiederaufbau der Küstenregion. Hier hast du deinen Anteil. Wir müssen weiterkämpfen. Für den König. Für den König und für mich. 1000 Goldstücke und 1000 Erfahrung. Und ich kann eigentlich, weiß gar nicht. Ich kann doch wieder irgendwas investieren. Meine Fähigkeiten. Was passiert, wenn ich meine Alchemietalente ausbau? Magietalente. Stabkampf, was? Magische Stäbe. Ein guter Bogenschütze benötigt das Jagdgeschick. Wie viel hab ich denn Jagdgeschick? 122. Oder Meister der zwei Klingen. Ach so, dann kann ich zwei Waffen nehmen. Geil. Oder, was wollt ich ausbauen? Wie wär's denn mit Schildparade? Warte, ist nix. Oder Schmieden. Was kann ich denn an Schmieden? Schmiedekunst 21. Bring mir was über das Schmieden bei. Schürfen. Wie schärfe ich meine Klinge? Ja, brauch ich das, oder wie? Ich weiß nicht. Zeig mir deine Ware. Bauplan für ein ordentliches Langschwert. Würdest du mich im Kampf unterrichten? Schwertmeister, hast 20 Lernpunkte. Umgang mit großen Waffen. Das möcht ich nicht, gell? Ich bin immer so der Schwertkämpfer. Armbrust interessiert mich auch nicht. Aber vielleicht die Schildparade. Bring mir bei, wie ich mit einem Schild pariere. Der Weg des Schildes ist der Weg des Soldaten. Dann pass auf. Dein Schild ist dein bester Freund. Also trage ihn immer bei dir. Er schützt dich gegen die meisten Attacken, auch gegen Pfeile. Ach ja, noch eins. Der Schild gehört nicht an deinen Waffenarm. Sagt er, das hab ich auf jeden Fall. Schildparade gelernt. Und das kann ich anlegen. Brauch ich das da unten, oder wie? Oder bleibt das so bei mir? Weiß ich gar nicht. Ah, schön. Waffe weg! Ja, ja, is ja gut, beruhigt euch. Keine Panik. Keine Panik. Ja, pass auf, jetzt geh ich noch nach Ardea, um den restlichen Krempel zu verkaufen. Und dann werd ich mal schauen, wo's weitergeht. Pass auf. Ich geh zum Schmied. Hat der Kohle? Schau dir das geile Schwert an. So ein Riesensäbel. Zeig mir deine Ware. Er hat 17.000 Gold, das is gut. Nemm ich Klump für die. Krieg das. Und am Besen. Säge und Kellen und Hammer. Er gibt fast 5000. Wobei, gib mir mal einen Schein dazu. Nimm alles. Außer mit dem Joint. Brauch die Kohle. Und jetzt hab ich, pass auf, fast 18.000 Gold. Geil. Werd ich doch noch reich. Ja, pass auf, jetzt muss ich. Wo muss ich hin? Er hat gesagt, pass auf. Wenzels verlorenes Schwert. Und wo find ich das? Montera. Wo is denn Montera? Da oben. Da is Kap Dun, das heißt gradaus. In die Richtung geht's nach Montera. Okay, ich brich auf nach Montera. Zu neuen Abenteuern. Aber man muss sagen, das war ein harter Kampf, gell, mit die Orks. Scheiße, hätt ich nicht gemeint. Und da hab ich fei davorlaufen müssen. Weil ich da nicht so stark bin. Aber langsam wird es schon. Ein Scavenger. Jetzt nimmer. Und da waren die Orks, gell? Liegen da rum. Verschwinden die eh nicht, oder wie? Scheißegal. Ich geh auf jeden Fall nach Montera. Ein Wolf. Ich glaub, der is stärker als die anderen, ha? Deine Begrüßung. Vielleicht taugt ihm das. Ja, du Vieh. Meine Bogenschützenfähigkeiten sollt ich auch vielleicht einmal ausbauen, gell, bei der Gelegenheit. Beim nächsten Aufstieg tu ich das. Sollt ich wieder aufsteigen, investiere meine Punkte in die Bogenfähigkeiten. Da unten war die Höhle, gell? Von Ortega. Der is leider tot. Was is das da vorn schön? Kisten. Geil. Unbewacht auch noch. Eine Einladung. Eine Wildsau. Wer schreit? Die Wildsau schreit. Blödes Vieh, geh weg. Moment, wenn Schwäche. Nimm da. Triff ich gar nik. Lass mir aa was übrig. Scheiße. Diese blöden Wölfe, gell? Die san so unglaublich stark. Warum? Richtig lästig. Reicht's ma bald. Blödes Vieh. Da waren die bei Gothic 1 nik so stark, gell? Bloß am Anfang. Oh, pass auf, nochmal die Wildschweinnummer. Do geht die aber do mit. Tja, das war Viecher. Jawohl. Kommt der zweite Wolf aa nik, oder? Triff ich nik. Triff noch nik. Eben so. Hat er nik Hunger auf Wildschwein? Diese Wölfe schon. Lästig. Dafür friss ich ihn zusammen. Die Wildsau. So, da unten ist eine Blutfliege. Hab das Vieh schon erspäht. Triff ich die da? Halt die Stadt. Gut, gibt Erfahrungspunkte. Mana-Pflanze, was ist da? Da ist der Steinkreis, gell? Da wollt ich eh mal hinschauen. Jetzt schau ich mir da noch. Was ist das da? Ein Lager. Mit Truhen, extra für mich. Und Wölfe. Fühlt sich jemand belästigt von mir? Nik, oder? Bin ja gleich wieder fort. Möcht bloß den Inhalt. Kommt der? Hau bloß ab. Verwandlungstrank in einen Scavenger, Goldbrocken, Münzen und Rohstahl. Bin schon fort. Ich hör überall Wölfe. Nur noch zwei, scheiße. Herrscherkraut, sehr gut. Und es ruckelt. Scheiße, warum? So viele Wölfe. Jetzt werd ich mal in den Steinkreis umschauen. Zum Steinkreis. Mal schauen, was da abgeht. Da war die Wildsau noch, gell? Schon erspäht, das Vieh. Scheiße, ich mein, die ist so blöd zum Einfachgehen. Hat sie wirklich gehaut. Was? Moment einmal. Du und Stein da, schön. Jetzt bringt mir die Wildsau um, ich glaub, ich spinn. Scheiße. Ja, sag einmal. Bin ich blöd? Jetzt jagt mich dieses blöde Vieh. Ich werd nimmer. Spring drauf, ey. Ja, ihr seht schon, da bin ich sau umbrocht.